herzlich willkommen zu einer neuen Mod-Vorstellung. Ich zeige euch heute für die Standalone-Trailer, aber nur die Original-SCS-Trailer, gibt es einen Mod, wo ihr hinten am Heck jetzt einen Stapler euch dran klatschen könnt, einen Forklift. Und der befindet sich hinten bei der Stoßstange und dann habt ihr hier Forklift-Truck. Ja, die Reifen sind ein bisschen unwuchtig, aber egal. Sieht zumindest so aus, ein bisschen groß finde ich, aber egal, ist jetzt nur mal so just for fun jetzt einfach mal, ne? Weil, hier gucken auch die Gabeln durch hinten, ist ja hier wurscht. Wir haben hier Lampen und eine Rundumleuchte, das würde ich dann anhand eines Lichttests dann noch gucken, ob das funktioniert. Aber die Idee ist schon mal nicht schlecht, hier würde jetzt vielleicht noch ein Kennzeichen fehlen. Aber ansonsten, boah, ich klicke jetzt hier mal auf Bestellen, warte mal. Trotzdem Schmutzlappen will ich trotzdem haben, ist wichtig. Das bestätige ich jetzt mal, den wollen wir uns kaufen. Stellen wir uns jetzt mal in die Garage. Und möchte ich natürlich bei den anderen Trailern kurz anschauen. Aber meines Wissens funktioniert der bei allen, genau, bei allen Aufbauten hier. Also beim Plane oder beim, gut, hier macht es keinen Sinn, aber passt auch. Habt ihr hier doppelt gemoppelt. Ja. Finde ich ganz cool. Also das funktioniert ja wirklich dann bei jedem. Schauen wir mal beim Kühler. Ja, gut, beim Kühler macht es überhaupt keinen Sinn, beim Kühler ein Ding dabei zu haben, weil wir das alles an der Rampe, ja. Also würde theoretisch auch gehen, aber macht jetzt hier keinen Sinn. Jetzt gehe ich hier mal raus. Meines Wissens war es nur für die Original SCS-Trailer. Also Schwarzmüller war hier nicht mit dabei. Nee. Aber wir wollen es trotzdem kurz anschauen. Man weiß ja nie. Informationen sind oftmals sehr rar. Also, funktioniert also nur für die SCS Standard-Trailer, also für die hier. Und ja, das wollen wir uns jetzt aber noch genauer anschauen. So, hier jetzt mal der LKW und natürlich mit dem Trailer dran. Und dann hinten, jetzt sieht man hier nochmal den Gabelstapler, diesen Forklift. Ne? Und anhand eines Bremstests sehen wir, es leuchtet. Ich werde verrückt. Aber ich glaube, das machen wir jetzt mit dem Lichttest nochmal. Dann sieht man das ein bisschen genauer, weil ohne Lampen würde es ja jetzt hier keinen Sinn machen. Wenn er keine Lampen hätte. Ach doch, hier ist das Kennzeichen. Ich habe ja vorher gemeckert, dass das Kennzeichen weg ist oder nicht dann vorhanden ist, aber es ist dran. Das ist eine coole Sache. Das finde ich jetzt wieder stark. Das ist doch gar nicht so schlecht. Cool, cool, cool. Das gefällt. So, kommen wir zum Lichttest. Ich habe schon mal Lampen angemacht. Jetzt gucken wir beim Trailer hinten. Also wie ihr sehen könnt, haben wir hier Lampen an. Wirklich Bremse, Blinker. Alles funktioniert. Hier sind zwar noch drei so rote Dioden, aber die funktionieren leider nicht, aber das ist egal, das ist wurscht. Und die Flares, die passen jetzt hier nicht zu 100%, aber egal, ist jetzt nicht so schlimm. Rundumleuchte? Ne, Rundumleuchte funktioniert nicht. Die oben da auf dem Dächlein pennt. Die geht nicht. Aber trotzdem, ganz hübsch. Also kommen wir ganz kurz zum Fazit zu diesem Forklift oder Stapler Mod für die Original SCS Trailer. Also sehr schöner kleiner Mod, gefällt mir. Solche Mods machen es immer aus, ein bisschen realistischer alles zu wirken oder zu sein. Die Größe passt jetzt zwar nicht ganz, aber ja, alles zu 100% kriegt man eh nicht hin. Ihr wisst ja, wie das ist in einem Spiel. So ist es halt nun mal und sonst hätte man nämlich schon längst hier... Würde das auch funktionieren, wenn es nach dem gehen würde, ne? Unser Tachograf hier oben. Ja, so ist es halt nun mal. Ja, aber ansonsten, ich finde den Mod ganz cool. Und deshalb für mich ein Däumchen nach oben. Und wenn es euch auch gefallen hat, dann lasst ein Däumling da. Abo für den Kanal nicht vergessen. Und dann wünsche ich euch viel Spaß mit diesem kleinen Mod für die Original SCS Trailer. In diesem Sinne, wie immer, allzu gute Fahrt, macht's gut, bis bald und ciao.